Dieses ab Dezember 2014 zur Zwischenmiete angebotene, gepflegte Vierzimmerhaus befindet sich im Kreis Darmstadt-Dieburg. Das Haus verfügt über einen Balkon und einen Garagenparkplatz. Das Objekt wird über eine Gaszentralheizung beheizt. Die Wohnfläche des möblierten Hauses liegt bei ca. 115 Quadratmetern. Die monatliche Pauschalmiete beträgt 1.250 €. Für weitere Informationen stehen wir Ihnen unter eingeblendetem Kontakt gern zur Verfügung.